Das Gedicht, das ich Ihnen heute vorlesen möchte, ist von einem guten Kollegen von mir. Der heißt Schwitterskurt. Und ich glaube, das Gedicht von ihm passt ganz gut in die Zeit, wo ja alles ziemlich drunter und drüber geht, ein bisschen sinnentleert, beziehungsweise fast schon grotesk. Das Gedicht können Sie dann auch einfach ja, selber beurteilen, wie Sie das finden. Ich finde es einmal ganz gut, ein bisschen wahnsinnig. Ja, bevor ich mich jetzt da mit Worte aufhalten lasse, von Worte aufhalten lasse, lege ich einfach los. An Anna Blume von Kurt Schwitters. O du, Geliebte meiner 27 Sinne, ich liebe dir. Du deiner, dich dir, ich dir, du mir, wir. Das gehört beiläufig nicht hierher. Wer bist du, ungezähltes Frauenzimmer? Du bist du? Die Leute sagen, du wärest. Lass sie sagen, sie wissen nicht, wie der Kirchturm steht. Du trägst den Hut auf deinen Füßen und wanderst auf die Hände. Auf den Händen wanderst du. Hallo, deine roten Kleider in weiße Falten zersägt. Rot liebe ich, Anna Blume. Rot liebe ich dir. Du, deiner, dich dir, ich dir, du mir. Wir? Das gehört beiläufig in die kalte Flut. Anna Blume, rote Anna Blume, wie sagen die Leute? Preisfrage. Erstens, Anna Blume hat ein Vogel. Zweitens, Anna Blume ist rot. Drittens, welche Farbe hat der Vogel? Blau ist die Farbe deines gelben Haares. Rot ist die Farbe deines grünen Vogels. Du schlichtes Mädchen im Alltagskleid, du liebes, grünes Tier, ich liebe dir. Du deiner, dich dir, ich dir, du mir. Wir! Das gehört beiläufig in die Glutenkiste. Anna Blume. Anna. A-N-N-A. Ich träufle deinen Namen. Dein Name tropft wie weiches Rindertalg. Weißt du es, Anna, weißt du es schon? Man kann dich auch von hinten lesen. Und du, du Herrlichste von allen, du bist von hinten und von vorne. A-N-N-A. Rindertalg träufelt Streicheln über meinen Rücken. Anna Blume, du tropfest Tier, ich liebe dir.